Welcome back. Und wie man sehen kann, ist das Spiel nicht gespeichert worden. Das ist natürlich äußerst, äußerst praktisch. Freut mich natürlich, ja. So. Einer stark, so. Freut mich natürlich. Yeah, everything the porters left. Why? Is anything missing? I'm not sure yet, but it feels that way. Zack. Toll. Warum hat er nicht gespeichert? Ich dachte. Schwer automatisch, zumindest habe ich keine Möglichkeit gefunden. Tolle Sache, toll. Hoppala. Ja. Dann. Beende den Bau des Feuers. So. Tolle Sache. Spitzenmäßig. Echt super. Zack. Hallo? Hoppala. Hoppala. Zack. Sodele. Sehe gerade. Spiel ist ein bisschen leise. Das ist natürlich. Müsste man alles hören. Ja. Ist jetzt nicht so viel passiert. Wo ist der Baum nicht hingekippt? Richtig. Aha, da kann ich draufhauen. Zieh mal eine an. Neues gelernt. Das ist wieder Baum. Und wo sind die kleinen Stöcke? Da haben wir ein Stock. Stöcke. Ein Stock. Das ist ein langer Stock. Da will ich nicht. Da ist ein Stock. Da ist ein Stock. Das ist ein großer Stock. Ich suche meine Stöcke. Wo was? Hallo? Hallo? Nichts. Oder ob das reicht? Ich glaube, es reicht nicht. Ja, okay. Aha, Tee. Well, looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter? Remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment? Don't tell me. Yeah, we have no fire. Not a single lighter, nor box of matches. We ordered both. Did you check everywhere? I did. You need to do it the old-fashioned way. Well, not the best start of the expedition. Aha, Tagebuch. Handbohrer, Stock und kleiner Stock. Okay. Herstellung. Ja. Ja. Und dort gebellt war das. Wo? Von draußen. Steine kann ich tatsächlich auch mal mitnehmen. Ist irgendwo noch was? Die kann ich mal mitnehmen. Die. Wunderbar. Verstehe auch nicht, warum ich nicht speichern kann. Zack. Zack. Erstmal ein bisschen looten. Ja. Was liegt da noch? Ein Stock. Bekannte Nuss. Nehmen wir auch mal mit. Kann ich das eigentlich irgendwie wegstecken?
Aha. Da kann ich es wieder rausholen. Ah, okay. Das ist so ein bisschen. Schön looten. Ah, okay, das kann ich schon mal wieder nicht mitnehmen. Deinen stark. Gucken. Ich glaube, ich nicht mal Bäume fällen müssen. Aber wo, es war die Aufgabe, ich weiß nicht. Ja, so ein bisschen was wahrscheinlich gefunden, aber halt nicht so viel. Zeuge ein Feuerwerkzeug, okay. Trotzdem leichte Frame-Ruckler drin, ich weiß nicht warum. Aber okay. Gucken, kann ich hier noch was looten? Nö. So. Machen wir das Rad auf. Tagebuch. Das wollen wir machen. Hersteller. Genau, dann mal. Ja, Leute, Ding. Stöcke. Ah, muss ich gedrückt halten? Ja. Zack. Handbohrer. Herstellen. I need to find something dry. So. Herstellung. Reicht das als Sonder? Habe ich den? Ja. Ne. Nein, ich hab's fallen lassen, Teil. Zack. Fundsonder. Für ein Feuerwerkzeug ist Zunder erforderlich. Suche nach etwas Trockenem, wie trockene Blätter, ein Vogelnest oder Fasern. Machen wir mal die Machete raus. Nehmen wir hier so ein bisschen. Was ist das? Nehmen. So, nun. Oder schmeißt du mal weg. Die Frage ist nur, wie bekomme ich die Sachen? Und? Erweitert? Ich kann nur aufheben. Ja. Stecken wir nochmal weg. Fasern. Blätter. Ich kann aber die Blätter einfach pflücken, oder? Hm. Hm. Zack. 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 Ja. Kriege ich denn jetzt Fasern her? Jetzt. Kann ich die irgendwie herstellen? Aber wenn ja, wie? Hand. Feuer. Ah, toll. Uhr. Mengen. Was? Mengen. Ach, Mengen. Elemente. Ah, okay. Jetzt wird es lesen. Ja, moin. Geistige Gesundheit. Okay.
Ja. Schön. Man hatte zwar Vögel, ich kann aber leider echt nicht zuordnen, wo die genau sind. Hm. Aha. Oh. Okay, ich dachte, dann ist es ja vielleicht oben auf dem Baum. Aber okay. Ups, da wollte ich gar nicht hin, ich wollte echt dahin. Und Stein. Zunder. Ja. Mal wieder fest. Mit zack. So. Vielleicht ist es. Ah. Glut erforderlich. Nutzung Glut herzustellen. Okay. Wie nehme ich das? Kann ich den auf einen Hotkey legen eigentlich? Hoppala. Das kann ich aber nur hier machen. Nutzung nun. Wie mache ich das? Hä? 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 Fuck. Warum schreit das so? Hä? Benutzen. Und nun? Hallo? Wie mache ich das? Erfolgs. Öffnen Rucksack, Tab. Rucksack auf Welle benutzen, ja. Habe ich gemacht. Und nun? Wie benutze ich das dann weiter? Shit. Ja, aber. So. Muss gemutet. So. Bitch. Aha. Yes. Yes. Oh, Mia. The fire is burning. Coming. Give me a minute. Aha. Sieh mal an. How do you do it? What? You seem so calm. I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there. Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. A mere ant's bite hurts like hell. I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve something. Make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness. Oh, I das. love you. If I had known where my ambition would lead us, if I knew it would put you in danger, I wouldn't have written that damn book. Yeah, and
And if everyone had that attitude, there would be no scientific progress whatsoever. Don't blame yourself. There might still be time to reverse the whole thing. And I love you too, Karini. Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabawaka. Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you. They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper. Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors. The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research, violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to. Okay. Ist ja echt wahnsinnig. Warum geht die alleine? Warum geht sie da? Aha, ein Stock. Hallo? Wo ist die Hitbox von ihm? Ah, ich möchte den Stock da gerne haben. Wunderbar. Das lag vorher noch nicht da. Lesen. Ich bin im Dorf. Melde dich über Funk bei mir, wenn du aufgewacht bist. PS, ich habe ein kleines Geschenk da gelassen. Dein Mia. Okay. So glaube ich, dass es nicht gut ist, dass sie weg ist. Hello? Mia? Hey, sleepyhead. Finally up? You left already? Why didn't you wake me up? You know I hate farewells. Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all. Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't. Okay. Das war ziemlich nettes Jahr. Das Geschenk. Ah, eine neue Uhr. Ist eine neue Rolex irgendwie? Exactly what I wanted. It even has solar batteries. And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days, but stress can wear you out. Tell me about it. So, kurz ein Stück zu mir genommen. Nochmal. Weil ich hier immer noch leicht krank bin. So. So, angeguckt. Hast du sich soll ich jetzt noch. Oh, ich habe nicht auch. Ich habe natürlich nicht aufgepasst. Was war? V? Was soll ich drücken? Sag. Habe ich hier die Uhr? Nee. Ich schaue ich auf meine Uhr. Ich habe natürlich wieder nicht aufgepasst. F, oder? Ja. F. Und nun? Finde etwas Nahrhaftes und iss es. Natürlich gut. Was ist denn etwas Nahrhaftes? Gerne. Das Lagerfeuer ist komplett weg. Ja, geil. Was piept denn das? Ja. Wie? Wieder einen kleinen Ruckler drin. Sehr nice. Haben wir hier irgendwo etwas nahrhaft? Ja, aber zig Konzepte. Ui. Einmal mit. Du, ich weiß nicht, wo ich kann. Ich kann. Jetzt auch an dem Bett noch.
Aber ich glaube, ich kann in den Schlafplätzen speichern, wenn man sich später selber bauen kann, so wie ich es mitbekommen habe. So, was haben wir denn hier? Protein. Erweitert. Essen. 25 Proteine, 20 Fett, 25 Kohlenhydrate. Und nun? Der Typ hat immer noch Hunger. Ah ja, klar. Da noch gleich nochmal so ein Riegel. Wo sehe ich da auch was? Effekte unbekannt. Sehr geil. Da fordert ihr noch so ein Riegel. Und nun? F. Aha, sehe ich auf jeden Fall, was mir fehlt. Das ist ja sehr praktisch, diese Uhr. Gut aus. Gut. Well rested and well fed. Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance. I'll try to take good care of it. Have you found them yet? See. And as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here. But they haven't driven you away. That's a good sign. You need to convince them that you're one of them. Agreed. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find. Das ist natürlich ein guter Plan. Just be careful, please. I will. But if I am to live like them, we can't be talking so often. You're right. They're suspicious of technology. If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry. All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here. Korbbrett an. Das Korkbrett. Ich bin schlau. Clever. 2,55 € natürlich. Was aufzunehmen. Natürlich clever. Jetzt machen wir uns so. Oder? Jaguar. Lesen. Hallo? Ah. Jaguar. Die größte Katze der amerikanischen Kontinente. Ach so. Sie haben stärkere Kiefer als Löwen und können mühelos den Schädel ihrer Beute knacken. Yo! Sie jagen sowohl im Wald als auch im Wasser. Im Wasser? Das ist natürlich gut zu wissen. Man ist nirgends sicher. Ja, schön. Ein Stammeskrieger ist heute Nacht auf ein Jaguar gestoßen. Er kann von Glück reden, dass er noch lebt. Schön, freue mich auf jeden Fall durch den Dschungel zu laufen, wenn da irgendwo Jaguars sind. Spitze, was haben wir? Lesen. Tabakpflanzen heilen Bisse von giftigen Tieren ganz vorzüglich. Aber was heilen sie noch? Ich habe diese Pflanze auf der Nordseite des Lachs entdeckt. Nachdem ich einen Felsen hochgeklettert bin, habe ich ein ganzes Beet davon entdeckt. Ein guter Ausgangspunkt. Aber gib dich nach Norden, wo sehe ich, wo Norden ist. Habe ich ein Kompass? Nö. Ich habe auch keine Karte untersuchen. Nichts. Aber wo weiß ich denn, wo Norden ist? Haben wir hier irgendwo einen Kompass? Gib dich nach Norden. Ja, aber Henker, muss ich da hinlaufen? Nur hier irgendwo ein Kompass? Hallo? Hallo? Das haben wir, glaube ich, auch schon angeguckt, oder? Eine mitnehmen. Ich glaube 2 rein. Reichen auch. So. Begebe dich nach Norden. Gehen wir mal stark davon aus, dass das Norden ist. Jetzt wollen wir nicht nach? Glaubt nicht. Nee.
dachte gerade, lag, läuft einfach nicht weiter, okay. Okay. Ich gehe stark davon aus, dass ich hin muss. Die Seil war vorhin noch nicht da. F. Schauen. Ja, aber. Oh, fuck me. Au! Oh. Mia, I knew I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good 30 feet. Yasmino, are you okay? I'm not sure. Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself. Au! 10 Meter, naja. Auch so ein kleiner Übertreiber. Beziehung. Und will deinen Körper untersuchen. Wo ist den Körper? Untersuchen. Ah, ist aber cool gemacht, so. Na, so schlimm sieht das Bein jetzt aber nicht aus. Nö. Also. Der kann halt vom Glück reden. Dass nicht mehr verletzt ist. So. That's definitely not good. Au, okay. Das sieht auf jeden Fall nicht appetitlich und gut aus. Schön. It's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about. In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. You remember how to do it? Nein. Nein? I can't say that I remember. Look for Molineria. It has long leaves without any markings and is surrounded by yellow flowers. Okay, I'll go look for it. You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound. Was zum Henker war das für ein Geräusch? Sehr schön. Mit gelben. Hier? Nein. Hier aber ist das. Ein Verband mit einem Desinfektionsmittel beschleunigt den Vorgang. Okay. Bekannte Handlungsmethode. Ein Verband schützt die Wunde, sodass sie abheilen kann und verhindert Infektionen. Wirkung führt ohne Behandlung zu Infektion. Kondition ist okay. Gelben, habe ich sowas nicht schon gesehen? Der hier sieht sehr stark danach aus. Toll. Ich habe sie kaputt gemacht. Ich habe sie kaputt gemacht. Aber ist sogar da die Wunde da, das ist natürlich cool. Nee, das wollte ich gar nicht hin, und zwar das. Ich will nicht das untersuchen, ich würde gerne die Pflanze da untersuchen. Ist doch die hat, oder? Ein Verband her, Pflanze und Samt.
Aber ist das jetzt eine oder ist es keine? Oh. Hoppla. Macht die alle kaputt? Das will ich doch gar nicht. Ich hab durch alle Pflanzen zerstören. Was ist das mit dem Heilmittel? Warum regnet es eigentlich? So, einen Stock noch mitgenommen. Aber wo zum Henker finde ich so eine Pflanze? Irgendwo muss ja hier nicht sein. So, ein Grubenbaum. Was habe ich? Unbekannter Pilz. Nice. Ich habe Pilze gefunden. Nice. Da ist wieder so eine Pflanze. Ja, aber wie zum Henker nehme ich das jetzt? So, möchte jetzt irgendwas aufheben? Nö. Wieso sollte ich auch das können? Erstellen. Ich möchte aber... Kann ich noch was anderes untersuchen? Wie ernte ich die aber? Wir haben ja einige von diesen Pflanzen, oder? Unbekannte Frucht. Cool. Sag mal, habe ich da gerade eine Schlange? Ich glaube, ich habe da gerade eine Schlange gehört. Ja, geil. Ja, sehr schön. Hier ist auch so eine Pflanze, aber... Kennt ihr alle? Oder ist sie nicht reif genug, oder? Tara, wo kannst du dir anschauen, wie sie aussieht? Guck mal doch nochmal nach. Ja. Ideal für einen Verband. Ja. Wirkung. Einfacher Verband. Ja. Blatt, aber wie? Wenn ich die jetzt kaputt hau. Ach, das haut ja automatisch ein. Ja, gut. Das ist nicht euch gemacht. Okay, ich habe die ganze Zeit solche Blätter gesammelt. Das ist auch gut. Sehr schön. Hersteller. Sie lauter Geräusche macht. Was sind denn die Blätter überhaupt? Wo sind die hin? Wo sammelt er die denn? In seinem Gepäck. Hier. Ja, Blatt. Herstellen. Ja, wunderbar. Kann man gleich mal zwei. Und dann mal ein paar mehr. Herstellen. Aber 2, 3 kann man das schon mal machen. Ja, herstellen. Zack. Ein paar mehr. Zack. Ah. Herstellen. So. Und nun kann ich doch hier erweitert herstellen. Blattverband. Erweitert herstellen.
Was kann ich jetzt hier machen? Nun? Ein Verband anzulegen, startet die Untersuchung und Ziel aus dem Rucksack einen entsprechenden Gegenstand und Befunde. Aha! Das ist ja alles kompliziert. Suchen. So. Wunde verbunden. Wunderbar. Jetzt quatsch mal nochmal mit der. Da bin ich wieder. Here I am, all wrapped up nicely. Does it hurt? Okay, jetzt auswählen. Not much. Wo soll ich das wissen? Good. Hopefully, it will heal fast. So, how are you doing? I'll be initiated in a few days. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side. Why are they opposed? Warum? I think they were Ist das divided so? even before I Entschuldigung. joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now, the Jabahuaca basically have two factions. Sounds dangerous, Mia. Be careful. I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic. So gut. Toll. Jake, please come in. Jake, I need you here. Jake, please. Please answer me. Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia! What the hell's going on over there? Glaube ich mal jetzt gleich. Aus, das reicht für eine Folge. Story-Modus. Du hast ein Tutorial abgeschlossen, das zum Story-Modus gehört, der in der vollständigen Veröffentlichung enthalten sein wird. Da sich das Spiel noch in einer Entwicklungsphase befindet, gibt es hier nur einen Teil der Green Hell-Erfahrung. Der Creepy-Jar-Team hofft, dass das Spiel gefallen hat. Hinterlasse uns doch einen Kommentar im Steam-Forum. Drücke Space, um Modus fortzufahren. LOL. Okay, ich würde sagen, jetzt mache ich wirklich Schluss. Und wenn das Ganze mit der ersten Teil zusammenschneiden wird, dann ein einstündiges Video. Oder ich schneide es in zwei Hälften, glaube ich. Machen zwei Teile draus. Oder? Ne, ich mache einen Teil draus dann. Das mache ich Tutorial Story Modus und wer den Survival hier sehen will, wie ich den noch gerade zock, der kann. Ja. Morgen wieder einschalten. Wenn wir den zocken. Bis dahin. Viel Spaß. Noch einen guten Tag. Und wir sehen uns.